eben was spricht halt da dafür? Abschliessend würde ich da vielleicht auch noch durchgehen. Es gibt halt natürlich Vorteile, wieso man halt so etwas macht oder wieso ich da jetzt beschlossen hätte, das als Thema zu nehmen bei dem Collab-Podcast. Es gibt da wirklich ganz viele Vorteile und ich glaube, vielen ist amigs gar nicht so bewusst. Einer der Hauptgründe, müsst ihr euch immer so ein bisschen vorstellen, ist der Lebenszyklus von einem Song. Das klingt jetzt so hochgestochen, aber einfach die Lebensdauer, die Lebensdauer von einem Track, dass ihr euch wie so vorstellen, so Edits, so neue Versionen von einem bestehenden Track, könnt vielleicht auch den Lebenszyklus oder den Song selber wieder aufleben lassen. Vielleicht kann das sein, einfach ein einfaches Beispiel, dass man einen Song schon seit 6, 7 Monaten draussen hat auf dem Markt und den hat man auch schon gepusht und kommuniziert so. Deine Fans kennen den schon oder deine Hörer und Hörerinnen finden den auch geil. Und jetzt kommst du auf die Idee, irgendwelche Remixes zu machen oder irgendwie einen anderen Edit zu machen, eine andere Version, eine Live-Version oder was es auch ist, wo wir auch da ein bisschen jetzt behandelt haben in den letzten 40 Minuten. Und die neue Version kann jetzt irgendwie den Lebenszyklus, wenn es halt eine geile Version ist, kann es vielleicht den Lebenszyklus vom Originalsong auch verlängern oder vergrößern oder die Bekanntheit irgendwie steigern. Vielleicht bei Leuten, die den Originalsong gar nie gehört haben und irgendwie die neue Version mitbekommen, weil die völlig in einer anderen Welt ist, eben vielleicht in einem anderen Genre oder so, hat man einen Remix gemacht vom bestehenden Song. Oder es kann sein, dass die Remix-Version oder der neue Edit grösser wird als das Original und wegen dem der Lebenszyklus oder die Lebensdauer vom Song, vom Produkt selber verlängert wird. Das ist so eines der Hauptargumente, wieso man sich sicher mal überlegen sollte oder wieso es empfehlenswert ist, teilweise sich einfach zu überlegen, ob man vielleicht auch neue Versionen soll machen von seinen Songs oder von irgendeinem Standout-Song. Vor allem auch wegen dem Aspekt, weil man vielleicht neue Hörer könnte ansprechen, wenn die neue Version vielleicht völlig irgendwo anders ist. Genau. Was ist ein weiteres Argument? Auch relativ einfach zu nachvollziehen. Durch eine neue Version, ob das jetzt eine Live-Version ist, eine Akustikversion oder ein Remix, hat man auch mehr Content schlussendlich zum Kommunizieren, zum den Originalsong pushen oder das Produkt pushen. Und das geht ja auch ein bisschen bei all diesen Folgen, die wir da machen, bei dem Collab-Podcast. Es geht schlussendlich ja nicht nur um die Musik, sondern Musik-Business. Oder um das soll es ein bisschen gehen wie dem Podcast. Und wenn man es jetzt auch aus einem Business-Aspekt würde anschauen oder aus einem wirtschaftlichen Aspekt, dann werden oftmals so neue Versionen, oder wenn man jetzt sagt, man macht eine Akustikversion oder eine Live-Version, auch dafür verwendet, dass man einfach mehr Content hat und noch mehr Material hat, wo man kann kommunizieren zu dem einen Song. Weil vielleicht wird man irgendwann mal aufhören, die ganze Zeit das Musikvideo zum einen Song zu pushen, hat nebenbei halt eben so eine Live-Version gemacht oder irgendeinen anderen Edit, wo anders stöhnt, aber zum bestehenden Song, zum gleichen Song. Und dann kann man halt weiter kommunizieren. Und wer weiß, je nachdem, wie die Resonanz ist von der Leuten aus, kann es halt sein, dass der andere Edit aus irgendeinem Grund besser ankommt bei den Leuten. Und dann nimmt man halt zum weiter kommunizieren.